Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Vaigunno Kitakalito, Paishunno Brahma Pirito, Dainarnave Nimagna Hamsi Chaitanya Vaidyamasraye. Vaigunno Kitakalito, Paishunno Brahma Pirito, Dainarnave Nimagna Hamsi Chaitanya Vaidyamasraye. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagadguru hat gesagt, diejenigen, die wirklich etabliert sind im Acharyan von Gauranga Mahaprabhu, die was total in dem Shiksha etabliert sind von Gauranga Mahaprabhu, das sind wirkliche Prediger von der Gaudiya Math. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Jagadguru hat gesagt, diejenigen, was total im Acha und Pracha und Siddhanta Vichar von Gauranga Mahaprabhu etabliert sind, das sind wirkliche Prediger von der Gaudiya Math. Andere Leute können keine Prediger werden. So Predigen kann gemacht werden auf zwei verschiedene Arten. Eine Art ist negativ und der andere ist positiv. Negatives Predigen ist ganz billig. And this kind of preaching can be done, and the far-reaching consequence of this preaching is very bad. Slow, langsam, aber stetig und gewinnendes Rennen. Das ist die Formel. Massives Predigen muss sein, da muss eine Kontamination da sein. Er findet wirklich kein 100% Person, die was 100% die Lehren von Gauranga Mahaprabhu akzeptiert. Die können vielleicht 98% akzeptieren. Aber dann ist immer noch Unterbrechung da. So negatives Predigen hat zum Beispiel in der Form von Kamsa, Agasura, Bakasura, Putana und so weiter. Die haben alle negativ gepredigt. Negatives Predigen bedeutet schnelles Predigen. Aber das ist in Wirklichkeit negatives Predigen, weil die Qualität verloren geht. Die können vielleicht verstehen, okay, Gauranga Mahaprabhu ist da, Nityananda Mahaprabhu ist da. Nityananda Prabhu, I mean Gauranga Mahaprabhu speaking. Prithivita achi yato nagaradigram sarvatra prachar hoibe marna. In the whole world there is so many villages and in der ganzen Welt sind so viele Dörfer und Städte. Und dort sagt Mahaprabhu, wird überall mein Name gepredigt werden. Sarvatra Prachar Hoibe Mornam. Prachar bedeutet nicht, Predigen bedeutet nicht, dass wo du predigst, dass das dann alle akzeptieren. Jeder kann den Namen von Krishna wissen, ob sie wirklich die Lehren von Mahaprabhu akzeptieren oder nicht, das ist eine andere Sache. Agasura, Bakasura, Trinavarta und so weiter. Ravan, deren Predigen ist negativ, aber es hat einen großen Effekt. Jeder kann wenigstens Bescheid wissen, wer Bhagavan ist. Aber positives Predigen, der Prozess ist sehr langsam, aber das Resultat ist konkret. Die Braja-Gopikas sind das beste Beispiel. Wer in der ganzen Welt kann die Stimmung von den Braja-Gopikas verstehen? Warum sagt er den Predigerprozess von den Gopikas? Warum nennt er das Beispiel? Ist ganz langsam, aber ganz
hohe Klasse von Predigen. Ganz, ganz selten. Ganz wenige können die Stimmung verstehen von den Gopakas und Radharani. So, preaching can be done both way. One is negative and another is positive. And our style of preaching is positive preaching. So you see in the whole Unser Stil vom Predigen ist positives different kind of Predigen. organizations are there. So many organizations you can find. So viele Organisationen are da. X mission, Y mission. You can find there so many missions there. Es sind so They viele are also Missionen doing da. something, but they still today, they cannot understand the actual mood of Gaudiya Math. Aber doch bis heute verstehen sie noch nicht die Stimmung von der Gaudiya Math. Still today, they are not aware of the fact that Gaudiya Math want to give you such an exclusive thing, So, which is Krishna Prema. Gaudiya Math, was will Gaudiya Math geben? Sie will schlussendlich Prema geben, so das ganz was Seltenes. Nityananda ist der originale Guru. Nitai jare dekhe tare kore danta tina kori. Amare kinya laho bhajo gauri habi. This is the procedure. So now we Also should be very Nityananda sagt, careful. wenn du We den should Namen not von Gauranga dance chantest, dort because kannst du preaching everywhere. mich But what kind of preaching erlangen. going on? Dort kannst du That Gauranga still erlangen. today they have So die Art von no Predigen. idea about the glories of Mahaprasadam. They have no Vielleicht idea about the glories heutzutage of Harinam. auch They have durch no das idea Predigen, die about wissen the über glories of Chaitanya Guru Mahaprabhu, Vishnu. Bescheid über Nityananda, aber wissen sie, was Prasadam ist, kennen sie Siddhanta und so weiter. So was für Predigen war das? Das ist ein Hauptproblem. So Prabhupada, Srila Bhaktisiddhanta, der hat ein Team in die westlichen Länder gesendet, wo die Gaudiya Math das Predigen angefangen hat. Gaudiya Math ist ewig präsent, Gaudiya Math ist nichts Materielles, hat Prabhupada gesagt. Prabhupada erscheint. Uns Kippa zu geben, Gaudiya Math ist nichts Normales, das kommt von der spirituellen Welt. Wenn Srila Bhaktisiddhanta die Devotees in die westlichen Länder geschickt haben, hat er gesagt, oh, es ist meine Bitte an euch alle, ihr geht alle in die westlichen Länder, so dort werdet ihr finden große Opulenz, aber ihr sollt keine Anziehung für das finden. Ihr könnt es vorfinden in Amerika und in die westlichen Länder. Als allererstes können die euch vielleicht ignorieren, aber ihr sollt nicht nachdenken, ob ihr gedemütigt werdet oder verehrt werdet oder nicht. So unsere Philosophie ist, wenn die Leute auch uns beleidigen, deswegen machen wir weiter mit dem Predigen von Gauranga Mahaprabhu. Das ist die Lehre von Mahaprabhu, von Prabhupada und Gauranga. Ohne dass du wirklich das tolerierst, dass die Leute beleidigen und du trotzdem weitermachst mit Gauranga Mahaprabhus Vani. Wie ein Baum. Und Prabhupada sagt, oh meine Freunde, ihr geht in so eine Gesellschaft, die haben so hohe Technologie und Körper, Sinnesbefriedigung ist so hoch und so weiter. Schlussendlich haben sie die Philosophie aber auch von Indien genommen, aber sie haben Fortschritt gemacht in dem Fall. Und viel Körper und so weiter für die Angelegenheiten, einen hohen Lebensstandard. Aber Prabhupada sagt, habt alle Toleranz wie ein Baum. Vrikshayena Katileha. Bhaktivinoda Thakur going to represent this sloka in such a sweet way. Bhaktivinoda Thakur sagt, dass den Vers das ganz leicht verständlich ist für einen kleinen Jungen. In Bengali, Bhaktivinoda Thakur
Ohne Bhaktivinoda Thakur haben wir überhaupt keine Kapazität, die Schriften von den Goswamis zu verstehen. Das sind zu schwierig. Sanskrit und große, hohe Philosophie, wer kann das verstehen? So, wir sind unendlich verschuldet zu Prabhupada und Bhaktivinoda Thakur. Ohne Jaiva Dharma ist unser ganzer Gaudiya Samaj blind. Das wirkliche Thema, das kann nur verstanden werden durch das Jaiva Dharma von den Goswamis. Bhaktivinoda Thakur schreibt das Jaiva Dharma. Wenn du Jaiva Dharma liest, hast du alles im Detail, von oben bis unten, von Shraddha bis zu Rasa Tattva. Alle detaillierte Informationen kriegst du. Also wir sind so glücklich, so von Glück begünstigt. Thakur sagt jetzt von dem Vers. Heute ist ein sehr wichtiger Tag. Und den Vers sollen wir akzeptieren in unserem eigenen Leben. Then I can show you the mood of Gauranga Mahaprabhu, how Gauranga Mahaprabhu exclusively going to show us Rupanuga Marg, Manjari Bhav. Today I bring Chaitanya Charitamrita to quotation I can speak from here. Hat die ganzen Moolverse heute nicht vom Chaitanya Mahaprabhu. Manchmal sagt Radha Bhav auf. Das ist permanent in seinem Herzen. Aber doch, manchmal sagt er nicht Radha Bhav und sagt Manjari Bhav. Wann und wo, das kann uns sagen vom Chaitanya Charitamrita, die Shlokas. So there actually, Dinadavi Slok, this Vyakhya, explanation, Bhaktivinoda is speaking, Vriksho Jano Katilo Kichuna Bolai. Vriksho Jano Katilo Kichuna Bolai. Sukai Maile Panina Magai, Jai Magia Taredea Pandam, Karma Vishti. You understand? You don't understand. Vriksha Jana Kachilena Mabolai, wenn du einen Baum abschneidest. Wir rasten unterm Baum, aber den Baum schneidest du jetzt ab. Du nimmst Früchte. Und du nimmst das Holz vom Baum, oder Holz beschwert sich nicht. Eine halbe Stunde davor raste ich unter meinem Baum und dann schneide ich mal die Äste ab. So, der Baum sagt es nicht. So, Mahaprabhu, Bhaktivinoda Thakur, das sind die Lehren, was wir aufnehmen sollen. Ein Rikscha, ein Baum, hat kein... Er kann alles tolerieren. Und das ist, warum Mahaprabhu in Braja Lila sagt er vor seine Freunde auch, wenn die Freunde alle im Wald gehen, Aho Esham Brahm Janma. Er sagt zu allen Freunden, oh, schaut euch die Bäume an. Die Bäume und die Kletterpflanzen und so weiter. Die geben alles, ständig, aber sie wollen nie irgendwas zurück für sich selber. Die erwarten sich nichts von niemandem, was die geben. Chaitanya Mahaprabhu Shiksha, das ist das Erste, das du geben sollst und geben sollst. Maybe die Leute, die kicken da auf den Kopf, aber du machst weiter. Grund weiter, Varga. Die haben das immer aufgezeigt. Und Guru Varga sagt, du musst sogar noch mehr tolerant haben als wir Baum. In Chaitanya Charitamrita steht geschrieben im dritten Vers, Shikshastakam. Tinada Bisunichina Torora Bisashna Namane Ketanya Sai. Toror Api. Ist geschrieben bei den Gaudiya Devotees. Original ist geschrieben worden wie ein Baum. So wie ein Baum soll man mehr und mehr tolerant sein. Atyendra Das Adhikari, der hat geschrieben, der hat das Gaudiya Kanta verfasst, zusammengestellt.
And Prabhupada blessed him and speaking the name of the book you have. The name of the book is Gauriya Kantahar. Gauriya Kantahar means one necklace. One necklace for Gauriya devotees. Well, I approve. I bless you that this Kantha, this book become a necklace for all Gauriya devotees. Gauriya Kantahar. Har means necklace. Gauriya Necklace, you Kantahar. know, here, locket, here. So Das I soll man bless immer you. um den And Hals tragen, this die Kantha, Weiße. this book is so exclusive, so nice. Das ist ganz ein categorically spezielles written Buch, on wo Guru Tattva, kategorisch Vaishnava alles Tattva, aufgeschrieben ist über Gaur Nityananda Tattva, Tattva, Gaura Tattva, Krishna Guru Tattva, Tattva, Krishna Tattva, Radha Varnashram, Tattva, Dharma Tattva, all Varnashram categorically. und so weiter, alles You can get Kategorien. all information, you can Du go kriegst mad. alle Informationen aus dem So Buch. exclusive. Ganz Our exklusiv. Gauriya devotees, they are giving their representation is so high. Und you Gaudiya know. Devotees, die haben Now, so hohe Originally it was written in Repräsentation von der Welt. Sikhastakam, Original war es geschrieben im Shikshastakam, Tador Ivo, wie Bäume, aber den wird der Adhikari geschrieben mehr als wie Bäume. Originally it was written by Mahaprabhu just like trees. Wie Bäume, hat Mahaprabhu gesagt, aber den der Adhikari hat gesagt, Tador mehr als Bäume. Und dann haben sich die Devote beschwert, warum ändert er das? Is changing the sloka of Mahaprabhu. Then the objection came to Mahaprabhu, came to our Prabhupada. Prabhupada told him, well, very good, right? Authentic writing, okay. Okay. Actually, originally it was written, Taro Ribo, that's like tree. Prabhupada told him, yes, he has written right. I approve it. Why? Like the case of Haridas Thakur. One person of Wie der Fall von Haridas Thakur kann man als Beispiel life nehmen. can change. Your temperament, your whole life can change. If you go through the life history of one person. That's why our Guru Varga daily requesting us. Unser Even Guru Bhaktivedanta Varga, Guru, der our bittet Guru uns immer, every day, täglich, jeden every day, Tag, if not more, every day, wenn if nicht mehr, not more, one Vaishnava Charitra you must über read. einen To Vaishnava, get bhakti, if you need bhakti. soll man If lesen. you Wenn du don't gar need Bhakti you can do willst, whatever you like. nachher It hoch is the instruction of my Guru die Maharaj. Biografie von einem Vaishnava, jeden Tag. To grow bhakti inside you, if not more, daily you will have to read Bhakti one zu life history kriegen, täglich of musst du Guru Lebensgeschichte Vaishnava lesen every day, von one. die Vaishnavas. Gauriya Parshad. Gaur Parshad, every day, one. Or if not one, half you read, half tomorrow. If you say, I have no time, you have time for eating, you have time for sleeping, taking Man rest. sagt, man you hat have keine no Zeit, time aber wir to haben go Zeit für through. Schlafen zum Essen, This is aber wir the haben keine status. Zeit, um die Condition. Gaudiya-Biografien zu Every day you will lesen. have to go through Gaur Jeden Parshad Tag to müssen wir understand uns das that- understand the durchlesen, excellent glories of um Gauranga wirklich Mahaprabhu. die If you Exzellenz von directly Gauranga jump- Mahaprabhu if zu you verstehen. directly understand, Wenn du try to understand direkt Gaur glories, verstehst, glories of Gauranga Gauranga Mahaprabhu, zu you verstehen, cannot ist nicht understand möglich. that much. So it is your daily. It Es should ist die be under Aufgabe, your casual- täglich. casual. Every day you will have to read one Vaishnava Charitra. Täglich soll ich Now, Vaishnav Charitra Baba speaking, you lesen. go through the life history of Bhagavad Haridas sagt, Thakur. geht durch die Lebensgeschichte In vom 20 Haridas Thakur. And in 22 different In markets. 22 Kalna, Marktplätze you know in Kalna one Kalna. place? Don't. Kalna one place, just near Gurdam. There is the Kalna ist in der Nähe von Gauridas Pandit Navadvip, Sipa, Suryadas Pandit Sipa. Suryadas Pandit, They all are the Gauridas parts of the Pandit, Gauranga die Mahaprabhu. sind And the alles. marriage place of Nityananda Dort Prabhu. ist You der know? You've been there? Hochzeitsort Never. auch von Ah. Nityananda Prabhu. Somebody knows. And so here actually in 22 different Es sind markets, 22 Marktplätze. Haridas Thakur was beaten by the Haridas Muslim Thakur ruler. ist geprügelt worden und mit Very heavily, Peitschen und 22 Ketten different über whip. 22 One special Marktplätze. whip. If one whip Ganz is einer there speziellen on your Peitsche, head, wenn du you aus so einen can Schlag kriegst, 22 different kannst du ganz markets, leicht sterben. Several beatings, severe. And after that, those Muslim people saying, you are not dying, we are beating Und die you. Muslimen It is an sagen, instruction wir on peitschen us dich, to aber kill you. du Oh, really so? stirbst If nicht. you are not going to die, then our ruler can give us big punishment. Wenn du So, nicht what stirbst, is dann it? unser Is it König, der wird so? Is it uns so? Oh, then bestrafen, I'm going to wenn wir die. unseren Auftrag nicht ausführen. If I am not dying, then it can bring amangal to you.
if I am not dying, it can bring amangal to you. So So, let wenn me es die. euch Amangal Then bringt, Haridas Thakur Unglück, sits in nachher meditation, looking stirbe ich down auf to der the Stelle. Puranga, Nachher leave the setzt er body. sich im Schneidersitz, Leave the im body. Yogasana It is one und kind verlässt of den Körper. Leela. Then Es the ist eine Muslim Art people von see, Lila. thinking now it is a scope, we can throw the body in Ganga. We Und die can Muslims throw the body denken in sich dann, Ganga. jetzt können wir den Körper nehmen und in die Then Ganga throw the werfen. body in Ganga. Follow. And Haridas Thakur floating. Haridas and down to Thakur ist Shantipur, dann and Advaita in die Gosai, Ganga between runtergeflossen Haridas Thakur, then und onward später in there Shantipur ist er I don't rausgekommen. like to speak anymore. The point Wieder for which ohne, dass er I irgendwas wanted to hat. indicate this point, Er wollte nur das Beispiel jetzt geben. Das Beispiel kennt jeder. how much Aber er hat das Beispiel gegeben, How um much eben zu tolerance is there inside wie Haridam? viel Toleranz in Haridas How Thakur ist. much power? Haridas Thakur, how much power even after being beaten? They are beating in 20 Sogar different was im brackets. 22. Haridas holding hand and speaking to Prabhu. Oh Prabhu, they don't know what they are doing. Please arrange their mangal. Durch 22 Hey, Märkte arrange Plätze their mangal. gepeitscht hat. Er sagt, Please oh arrange Prabhu, their bitte mangal. So organisiere, much enmity they are doing. Kippe But für still sie. Haridas Thakur not Sie thinking waren about so any bitter. Aber Haridas Thakur Haridas denkt Thakur nicht on the nach, praying, Prabhu, you please bless them. They don't know they are dass er irgendeine innocent. Rache zeigt, Don't sondern they? er You betet, save them. oh, das sind, You can do it. das It's like sind, it's like Gurudev Wir wissen speaking nicht, was heavy, sie tun. you can Wir kick wissen- on the chest of Gurudev. die wissen This nicht, is was your sie tun. status. This is your Hari Bhajan. Aber heute, wenn der I know. Gurudev ein bisschen härter spricht, dann Now, kannst du den long Gurudev after, auf die well, Brust schlagen. long after, one day Mahaprabhu was speaking to Haridas. Haridas, Und those lange Muslim Zeit ruler, später they're beating you heavily, na? That time, you feel sagt very Mahaprabhu painful, na? zum Haridas, oh, die Muslims, die haben die Eh? What was zu your der Zeit condition? durchgepeitscht. Haridas Thakur Du speaking. musst so viele Schmerzen too gehabt haben. much. Und sagt Haridas Thakur, nicht When wirklich Mahaprabhu so asking viel. one day, it is not there in Chaitanya Charitamrita. You can go through other books. Es ist nicht in Chaitanya Written by Charitamrita Murari zu Gupta and finden. other, In there you Murari can find. Gupta, Murari Gupta Sprüche Karcha. findest du das. Or Murari Gosai Gupta Karcha. Kalcha. Karcha means note. You writing diary, na? Diary? It is one kind of note, Karcha. Das written sind by Notizen Murari von Gupta. Murari So many Gupta. information you can find. So viele Informationen Murari Gupta Karcha, Sarup Gosai Karcha. kannst du And kriegen. after that, Raghunath Das Gosai also writing so many things. All compilation and all by the mercy of Guru Vaishnava, our Krishnadas Kaviraj Goswami, by the blessing of Madan Mohan, এগুন লেখায় মরে মদন মোহন আমার লিখন যেন সুখের পঠন হু স্পিকিং কৃষ্ণদাস কবিরাজ গোস্বামী স্পিকিং Krishnadas Goswami দিস sagt, বুক কৃষ্ণদাস কবিরাজ গোস্বামী স্পিকিং দিস বুক চৈতন্য das চৈতামিত Buch Chaitanya I am not Charitamrita, writing. er schreibt es nicht. Krishnadas Kaviraj Goswami Krishnadas speaking, Kaviraj this book I am Goswami. writing, but I am not writing. Er schreibt es, aber zur selben Zeit schreibe ich es auch nicht. Vedanta Sutta was written by Govinda. Vedanta Sutra ist geschrieben worden vom Govinda. Aber Govinda hat durch Baladev der Bhushan geschrieben. Und genauso in dem Fall hat Krishna durch Krishnadas Kaviraj Goswami geschrieben. Glauben wir das oder nicht, das Grantha, das Buch ist geschrieben worden bei Madan Mohan. Wie ein Papagei, der Papagei spricht. Wenn du ihm was lernst und der Papagei sagt, das plappert es dann nach. Er sagt, er ist nicht der Schriftsteller von dem Werk. Krishnadas Kaviraj Goswami zeigt eben die Demütigkeit auf. So one day Mahaprabhu asking to Haridas, one day Mahaprabhu asking to Haridas, when those Muslim people beating you, you feeling heavy, na? Heavy, na? Eines They Tages beating fragt you, na? Mahaprabhu, wenn Haridas du von Thakur said, Mahaprabhu Prabhu, gepeitscht wurde, not too much. dann musst du so viel I Schmerz gehabt couldn't haben. realize that Aber they are beating this man. Then Mahaprabhu laughing. Haridas Thakur hat gesagt, nein, nicht wirklich, nicht wirklich. When Mahaprabhu asking Haridas, it was too much for you, na, to bear. It was too much for you to bear, na. Haridas Thakur speaking, no, it was not at all heavy for me. It was not heavy. Then Mahaprabhu opening his cloth. You see how you can feel. So Mahaprabhu How you can öffnet feel dann heavy. sein All your Kleidungsstück beating taken by und me. nachher You sieht look man my hinten backside. die Mahaprabhu looking his own Peitschenstriemen backside. All weep. von der Peitsche.
Mahaprabhu looking, Mahaprabhu showing, Mahaprabhu going to expose the truth. Mahaprabhu going to expose the truth. Mahaprabhu speaking, you see the backside mine. All they beating to you, all the beating to you heavily, all beaten on my head. On my head you see. I am taking, so you are not saving. Same similar case happened when our Northern Thakur, one day in Gambhila. Gambhila is Puri, and Gambhila is the bhajan place of Srinivasacharya Ramchandra Kaviraj and Northern Thakur. There in North Bengal. You have to go Murshidabad, crossing Murshidabad. I've been there 25 years ago. I went there as a spy of Gauriya Math to see there what is happening. Because it is not my fault, our Rishikesh Maharaj, he sent me, you go in the guise of Gauriya, devotee, and you can search everything what they are doing, what kind of Sahajya Bhajan they are doing, you can know and make a note. So I went there. Rishikesh Maharaj is the disciple of Madhav Goswami Maharaj. He was the finance chief, he was the PA, personal assistant of finance minister in Righteous Building. He used to love me very much. In Calcutta Gauriya Math, Chaitanya Gauriya Math in charge. He was, later on why. Anyway, there I went. I came to know all the cases there were have been in books also there. Gaur Parsad, Charitavali, there you also you can find. And I also got new information there how they are Sahajya Bhajan they are doing at present. Previously at the time of Srinivasacharya Ramchandra there was no Sahajya Bhajan. Later on they make Sahajya track. So there actually, there I came to know. Actually, also you can go through Gaur Parsad Charitavali, there also you can get information. Gaur Parsad Charitavali steht drin, Srinivasacharya eines Tages Narada und Thakur With Boon, you know, Boon? Hat mit dem Besen Cleaning, huh? With this Srinivasacharya geschlagen. Now tomorrow meeting two Srinivasacharya. Ramchandra Kaviraj. Nein, nicht Ramchandra Kaviraj. Ramchandra Kaviraj ist der Schüler von Srinivasacharya. Somehow it was the arrangement of Nityananda. Es war die Arrangierung von Nityananda. Er hat geheiratet. Es war wie eine Papierhochzeit. An demselben Tag, in derselben Nacht, ist Ramchandra Kaviraj wieder gegangen. Und hat Zuflucht gesucht bei den Lotusfüßen von Srinivasacharya. Srinivasacharya, um ihn zu testen, hat eines Tages gesagt, geh zurück zu deiner Familie und sprich dann mit deiner Frau, um ihn zu testen, was er wirklich für Liebe hat. So geh und sprich mit der Liebe. So Ramchandra Maharaj geht dann dorthin und die Frau von Ramchandra Kaviraj, die sammelt Wasser. Oh mother, you can say how I can go this, I can meet with only name, because same night he come back. So actually, after that Sambhasan mean also embrace also. There, he mean to say. Then after that, some Barmalian was touching here. Not bad thing, don't think it bad way. Like one Atma going to embrace one Atma. They have no attraction. Now some Barmalian was there touched. Die haben sich umarmt und dann ist ein bisschen familienrote Farbe auf der Stirn gewesen. Und dann, wenn Ramchandra Kaviraj zurückgekommen ist, hat Narada gefragt, wo bist du gewesen? Ja, wo hast du dich aufgehalten? After talking with my wife, I am coming. Then Narottama Thakur was very angry. Dann ist Narada Thakur ärgerlich geworden und hat ihn geschlagen mit dem Besen. Und dann
in the Am body Nachmittag of Srinivasacharya. gibt Narottam Das Just to Thakur make Öl auf den Körper and von help him Srinivas Thakur. bathing form. Then find there is some Und dann findet er vor, one small dass ball mark. eben gewisse Striemen Then auf seinem Körper Narottam sind. was doing, what is this? Und dann sagt What Narottam Das happened Thakur, backside? was ist da passiert? Ramchandra Gopal looking at his face and speaking, Und you don't Ramchandra know. Gopal Just sagt, in the morning time you sei- feel Ramchandra Gopal schaut ihm and ins you Gesicht asking und sagt, what happened. am Morgen hast du Ramchandra Gopal geschlagen und jetzt ist What das you passiert. say? So, Narottam Thakur beat Ramchandra Gopal. And all Narottam Das the, Thakur hat Ramchandra Gopal beating, geschlagen. punching come on the backside of Und alles ist auf dem Srinivasacharya. Rücken gekommen von Srinivasacharya. Und dann hat er weinen angefangen. Now I Oh, understand who is Entschuldigung, jetzt habe ich Ramchandra verstanden, wer Disciple Ramchandra is he. Kaviraj ist. Der He Schüler is ist actually der, disciple. derjenige ist der Who can Schüler, coincide, who can reconcile heart with Gurudev. der was wirklich He is eins disciple. ist, der was der He is Herz disciple harmonisiert mit who can Gurudev. reconcile with Gurudev totally, harmonize with Gurudev totally. I mean, disciple is Guru. Guru is Der disciple. Schüler ist That Guru called und Guru actually ist Schüler. disciple. Otherwise, Das ist- who is disciple? This way I come back to such a long details. So, you see, this kind of enduring power should be there in us. So, Before so Toleranz going muss for auch in uns preaching, aufkommen. Baba Bevor wir speaking, nach before going Predigen for gehen, preaching, sagt Prabhupada, Baba soll speaking, jeder Baba speaking, oh my Prediger die friends, Toleranz before going for aufzeigen. preaching, you all should have that kind of enduring So power, alle that sollten the die Toleranz Krishna haben. Katilo, Krishna Vrikshayana Bala, Katile like you are Kitchana going to Bolaya. touch a tree, So wie wenn du einen tree Baum not abschneidest und der going to bend against you. Baum hat Similarly, Shukaila kein Maile for long time, nichts zum Beschweren. nobody giving water. For long time, nobody giving water. Auch für For lange long time, Zeit nobody kein giving Wasser water. gegeben But mehr. still the tree not going to, I am not Zum getting any Baum, aber water der for long time. Baum, der beschwert sich nicht und Apply sagt, some oh, water gib mir here Wasser, gib mir in Wasser. my root, not speak. Vriksha jano katilo kichuna bulai. Vrikshayana Katile Sukaya Kitchana moile gare Bolaya. parina Sukanya mangai. Panana Magai. Jaya mangai Jai tar Jai dai upon them. Any Bandhan. property, like one man coming to for fruits, mango fruits. Is taking fruit. Somebody Auch wenn came to jemand take Früchte leaf for the nimmt, wenn jemand decoration of Blätter the room. nimmt, Is taking leaf. Somebody came to cook. Is going to cut dry branches to cook. So everybody can come. Even a full tree can come. also man kann sogar einen But ganzen still Baum the tree abschneiden. not going to complain against us. Aber der Baum, der beschwert This sich kind of nicht. enduring So power die should be there. Toleranz, die soll auch Mahaprabhu going to teach mit us alle this way. Prediger, Then and only then es sollen you alle can talk Prediger about haben. Raganuga Bhajan. Dann Not kannst before du that. sprechen über Raganuga If you are Bhajan. failure to grow that kind of Niskinchan Bhav, that kind of enduring power, don't speak anything. Even you have no right to speak Also about du hast Radha. kein Recht, irgendwas Even you have von no right to speak Raganuga about Bhajan Radha. zu This sprechen. name, Prabhupada speaking. Du hast kein Recht, über, nicht einmal den Namen Radha zu sprechen. Oh, who is Radha? Wer ist Who is Radha, Radharani? you know? Wer ist Radharani? Even Weißt du, wer Krishna, Radharani ist? if like Krishna cannot speak about Radha, if Radha, Ra, Krishna then nicht go faint. den Namen Radharani This aussprechen condition, kann, Radha wenn is er in not Ohnmacht woman. fällt. So. One woman, Radharani ist beautiful nicht eine lady, schöne beautiful Frau. heroine. So Radha, this name, we have no Radha, right der to Name, pronounce. wir haben So kein pure Recht, name. den We are Namen so fallen auszusprechen. souls. Wir sind Baba so speaking, gefallene Seelen, sagt who can Prabhupada. pronounce? Wer Even kann den Namen Krishna. aussprechen? Sogar Krishna. Even Krishna, when like to speak Radha, then half Ra, then Er spricht nur Ra. Karat Nipatitam Kalidam Shikandam Rashtan Drashtam Vajana Pittavasanam Vajarajasono Rajasuno Jasaika Sadaga Shakadaksha Vimuchidasya Saradhika Paricharamikada Rasena. So we have no right. So wir haben kein Recht, den Namen von Radha auszusprechen. Krishna go faint. Bei dem Darshan von Radha fällt Krishna in Krishna become Ohnmacht. faint. This Radha. We have no right to even, we have no quality to speak about this So Radha. wir haben keine Pronounce this Qualität, den name. Namen Radha No, auszusprechen. woman, don't think that way. Now I can go back. First of all, you understand this Trinadapi. So als erstes muss man eben den Vers verstehen. Trinado Bisunechana, tolerant sein. Jeder If you are Baum. established in Trinadapi Und wenn du Tattva, dort then etabliert and only bist, then you can sing about the dann glories kannst of du über den höchsten Herrn Follow? singen. If you are totally established in Wenn Trinadapi, du try to understand. wirklich If you are etabliert totally bist in established in Trinadapi Trinadapi, Tattva, then and only you can sit in Vasasan
to speak the glories of Supreme Lord. Dann kannst du in Vyasasana sitzen und über den höchsten Herrn sprechen. Jiva Goswami sagt, Bhakta, Bhakta, Sarago, Nirago, Nirago, Divido, Parikirtita. Parikirtita. Bhakta, I mean the Bhakta, speaker, two types der of speaker. Sprecher, zwei Arten von Sprecher. Strict restriction. Und Jiva Goswami on the ist da speaker. ganz strikt, Bhakta, wer in Sarago, Vyasasana Nirago, sitzen soll Divido, und sitzen kann. Parikirtita. Two types of speaker you can have. One is Bhakta, without any Einer interest, ist not going to derjenige, expect any even a single penny from you. der Without any interest is speaking the glories of Supreme Lord, it is a ohne standing order of Mahaprabhu. Interesse für irgendwas It spricht is a er standing über order of den Ruhm von Mahaprabhu. And Mahaprabhu. by the order of Bhaktivinoda Thakur and Prabhupada, we are doing. Und das ist der And Niraga another Bhakta und speaker Saraga is Bhakta having ist der some Bhakta, expectation. der sicher was erwartet. Geld, Ruhm, Ehre und so weiter. Speaker, he is always expecting that at least 10,000 people should hear Der my erwartet sich, Harikatha. There should be oh, press photographer, everything. mindestens Then I can 10.000 speak. Leute I'm a sollen hören. big Dann kann ich sprechen. monkey. Ich bin ein I'm a großer big monkey Acharya. So I cannot Affenacharya, speak also ich kann in nicht front of sprechen two vor people. 2, But 3 Leute. Bhaktivinoda Thakur Aber used to speak in Bhaktivinoda front of Thakur two hat people. gesprochen vor 2, 3 Leute. Bhaktivinoda Thakur, you can go there. Bhaktivinoda Thakur used to speak in front of two people, sometime in front of one people. Und manchmal vor einer Sometimes Person. Gaurkishore Babaji Maharaj, Manchmal Gorkishore Das and Babaji together kann. with Gaurkishore Babaji Maharaj, Krishnadas Babaji Maharaj is the sevak. Und manchmal Servant Krishnadas of Babaji Gaurkishore Maharaj, Thakur. der They Diener used to von attend Bhaktivinoda Harikatha Thakur. Bhaktivinoda Die haben sich die You can go to Harikatha Sanam angekocht Sudhara. von Bhaktivinoda Thakur. That doesn't mean it was not Harikatha. Das bedeutet nicht, dass das nicht Harikatha ist. Das ist nicht ein They like to dance and, Kriterium. they like to get some enjoyment. In the Die name of Leute, die wollen Harikatha. sich What vergnügen im Harikatha they Namen have? von Harikatha. They can hear. Anyway, now I can go back, I can take entry after this caution, be careful, after this caution, we can get entry into Gambhira Mandir, not Gambhila. Gambhila is there, Murshidabad, and Gambhira is there in Purushottam Dham. Gambhira temple. So, nur wenn man das alles versteht, hat man dann Eintritt in Gambhira. Wenn du kein Darshan von Gambhira hast, wenn du nicht verstehst, was Gambhira ist, dann hast du keine Idee, kannst du keine Idee haben vom Raganuga Bhajan in Vrindavan. Nur dann und nur dann kannst du Darshan haben in Vrindavan, wenn du den Gambhira kennst, wirklich. Davor ist kein Zugang, kein Eintritt, kein Recht hast So du. now I can go inside this Gambhira temple, and I already told when I was speaking first day Harikatha, that I told it is the Siddhanta Vichara of Bhaktivinoda Thakur, that Nilachal Khetra is the Das Siddhanta top place Vichara of von Bhaktivinoda Thakur, Vipralambha das for Nilachal all devotees. Kshetra, das Vipralambha Kshetra ist, der höchste Purushottam Ort Dham, für die Nilachal Devotees. Dham is the topmost place of Vipralambha Rasa Bhajan. Why? Warum? We know, Warum? Wir so long wissen. we know that Vrindavan Das is the Vipralambha. Yes, Vipralambha Das Khetra is Vrindavan. But in more taste, more and more taste you can Mehr get Geschmack here. kriegt man More and more im taste you Purushottam can get Dham, here in Gambhira Mandir, because im Gambhira Mahaprabhu Mandir. going to expose such a unique lila. Mahaprabhu hat so ein Even spezielles such Lila exquisite dort. lila, that which was not visible in the Es war nicht in the Lila of sichtbar Radharani. in dem Lila von Such Radharani exquisite, zu der because Zeit. Together, Es war exklusiv. Bhajanta Sunu mane Bhajanta Nandan Krishna is there, and Vajanyananda together with their Radharani mit herself coming Radharani here inside, in einer all Form together zusammen going to sind sie, verschmelzen sie. Sri Puttadir Katha Juhur Vishayana Sastra Pravadam Buddha Joginda Vijohur Marun Niyamajan Klesam Tapaha Tapasa. This sloka I can discuss after some time. What excellent! And the second day sloka I couldn't explain, I can also. And Hela Dunita Kedaya Helo Dunita Kedaya Vishodaya Vishodaya Prot This sloka also I Mela. can explain. Den I Vers speak kann the er auch sloka many erklären. times, Er hat but den Vers explain schon half aufgesprochen, or some aber time. nur zur Hälfte erklärt. I can explain. So er kann den fertig erklären. So there actually in Gambhira Mandir, Mahaprabhu first of all going Im to Gambhira show us Mandir Trinada Vibha. Humbler hat than the uns blade of grass. Mahaprabhu So aufgezeigt, humble, Trinada so Bisanija humble. Mabav. I mean, Prabhupada speaking, the Prabhupada hat humble gesagt, mood
Die Prabhupada Demütigkeit speaking, the humble mood of Gauriya devotees von den is Gaudiya quite natural. Devotees, das ist normal. Prabhupada speaking, those who are going to follow, Diejenigen, die those who was are going to follow Radharani, Radharani those who are going to folgen, follow Radharani, those who are going to follow Radharani, those who are going to follow the footstep of Radharani, die those who are Fußstapfen going von to follow Radharani, Radharani, for them Tinadapi is für quite den ist natural. Tinadapi Sunitana ganz Tinadapi natürlich. is not artificial Tinadapi. Tinadapi No Sunitana ist artificial nichts Tinadapi. Those who are Künstliches. actually following Radharani, Die, was wirklich for Radharani them, folgen, Tinadapi is quite für natural, die very ist natural. Tinadapi It is Sunitana ganz spontaneous. natürlich, ganz Now we spontan. can see the life history, I mean Leela of Gauranga Mahaprabhu at Jetzt Gambhira wir Mandir. können das Leben All the uns time anschauen von Mahaprabhu Gauranga crying, Mahaprabhu, where is wie er Krishna, täglich where is weint, wo ist Krishna, Krishna, wo ist Krishna. And our Rai Mahasai, Und Raya Mahashai und Swarup Gosai, die beide sind mit ihm im Gambhira Mandir. Mahaprabhu always try to burst into tears, always bursting into tears, cannot keep patience. See, where is Krishna? I can die without Krishna. There is a condition. Mahaprabhu cannot even 1 second can stay without So Krishna. Mahaprabhu, der So kann many nicht cases, 1 or 2 cases I can eine see. Sekunde sich ohne Krishna aufhalten You oder can remember existieren. one sloka from Chaitanya, don't Wir können forget. uns an Otherwise Vers you can erinnern become vom Chaitanya Sahaji. Charitamrita. Wenn du den Vers nicht kennst, kannst du ganz leicht Antaralaya Kararasa Shadam Bahiranga Laya Kara Nam Sankirtan. This sloka you should remember all the time. So den Vers, an den Vers müssen wir uns erinnern. Bahiranga Laya Kara Nam Sankirtan Antaranga Laya Rasa Those Sadam. external means not they are outsider. External means those who are not within this area of Radharani's group. If you speak external means the Advaita Gosai external, not there. They externally they can Nityananda, they are not external. But anyway, there will be Rasavas. If Advaita Gosai and Nityananda would directly enter into So Rasalila, Advaita Gosai Nityananda, die treten nicht direkt ein in das Rasa Tattva, so deswegen haben sie immer ein bisschen Abstand. Wann immer Mahaprabhu Radha aufzeigt, dann geht Nityananda Prabhu weg. Er kann ein Beispiel geben. Zu der Zeit von Hera Panchami, At the time of Hera Panchami, you can find Raja Prataparudra arranged a nice place for ist Raja Mahaprabhu and his Bharata group. Baruda, der hat einen Platz organisiert für Mahaprabhu und seine Gruppe. Preliminary, before Hera Panchami Utsav Und vor dem Panchaherami started, Utsav Sarup Gosai ist Swarup Gosai and und our unser Shiva Srivasacharya, die besprechen Harikatha und Mahaprabhu sitzt Both of them talking Harikatha. zwischen ihnen. Mutual Harikatha going on and Mahaprabhu sitting. Now Haridas, our Srivasacharya speaking the glories So of unser Jagannath. Srivasacharya, der spricht über den Ruhm von Jagannath und Swarup Gosai, der sagt all den Ruhm über Vrindavan. Swarup Gosai sagt, And our Srivasacharya was speaking all the glories of Vaikuntha. In Vaikuntha there is full of affluence. In Vrindavan what is there? Only creeper and trees. Swarup Gosai going to give answer. When our Srivas Pandit going to make a joke with Srinivasacharya, with our Swarup Gosai. In your Vrindavan, only trees and creepers and cow So, dung. What is there? Nothing there. Srivas sagt, in deinem Vrindavan sind nur Bäume und Kudung und nichts anderes. What do you say? Und dann sagt Swarup Gosai, Vaikuntha was is sagst full of du? opulence. Vaikuntha ist voll mit Opulenz, okay, aber in einer Ecke, in einem You know, in one corner of Golok Vrindavan, in all einer the Ecke von opulences Golok of, Vrindavan Vaikuntha Dham cannot stay. ist sogar der ganze Opulenz von Vaikuntha kann sich dort nicht aufhalten, die passt dort nicht rein. Externally you can find some cow dung and Gomata. Extern findest du vielleicht Gomata, Kudung, Bäume und Kranjuwel und Schmuck und so weiter. Aber alles ist bedeckt, wirklich ist Vrindavan voller Opulenz, aber über der Opulenz ist Madhurya. And your Vaikuntha Dev is, uncovered with opulences.
And in Chaitanya Charitamrita, know the Siddhanta. In What Chaitanya is Charitamrita Siddhanta? ist auch das And Siddhanta Oishadya Siddhi als Preme Nahi Marpito. Bhagavan Sri Krishna speaking, the writing written by Krishnadas Kaviraj Goswami, according to the instruction of Mahaprabhu. Follow. What is written there? Bhajananandan, Bhagavan Sri Krishna speaking, Oishadya Siddhi Preme Nahi Marpito. If there is too much of opulences, so, wenn zu viel Opulenz ist, dann fühlt sich Govinda nicht relaxed, nicht frei. Weil Opulenz, die bedeckt das Madhurya, die Madhurya Bhava. If you are going to show opulences, some material relation or some honorable relation with Krishna, Krishna cannot bear. Krishna wants to fight with Gopababi. Krishna wants to fight with Brajo Balak, those boys of coward boys of Vrindavan. Krishna like to play with them, Krishna like to fight with them. Krishna will mit den Kuhhirten spielen und sich austoben. Das ist die Stimmung von Krishna. Now I like to give some example. Inside Gambhira Mandir, what is happening? So innen drinnen im Gambhira Mandir, was passiert dort? Es geht davor sich. Die ganze Zeit Swarup und Roy Ramananda, wir sind sozusagen Saridinja und dreieinhalb Leute, Personen, die was die Stimmung von Mahaprabhu verstehen. 3,5 Roy Ramananda, Swarup Gosai, Shikhimaiti. The sister of elder sister of Sikhimaiti is taken as granted half. That means 1, 2, 3.5. 3,5. They understand the actual mood of Wir verstehen die Stimmung von Mahaprabhu in Gambhira. Unser Krishnadas Kaviraj Goswami schreibt, Ramananda, Swarup Damodar, Shikhimaiti und Madhavi Devi Dasi. Madhavi Devi Dasi is the third, and the fourth. But fourth is there is a woman, that's why. So you see there, they can understand exactly the mood of Mahaprabhu inside. So die verstehen die Stimmung von Mahaprabhu exakt. Our Swarup Gosai Ramananda always taking care of Mahaprabhu inside Gambhira temple. This Siddhanta you should not forget. On Bahiranga Loya Kare Prabhu Nam Sankirtan, Antaranga Loya Kare Rasa Sadhan. Well, Mahaprabhu doing Sankirtan Ras, when Mahaprabhu doing Sankirtan Ras here in Siva Sangan in Gaur Lila, Gaurdham Lila, that time Mahaprabhu playing with all devotees. Sankirtan Ras, even Nityananda, everybody allowed. Because this is open Ras. Open Ras means those have the capacity through this Nam Sankirtan get. Diejenigen, was die Kapazität haben. That is also Sankirtan Ras. Das ist auch Sankirtan Ras im Srivasanga, wo Srivas Pandit sich aufhaltet und all die Devotees, die tanzen und singen Nam Sankirtan. Aber das Nam Sankirtan ist zugänglich für alle, aber nicht wirklich für alle. Für die ganzen Parshats von Mahaprabhu. Nicht für Personen von außen. That Sankirtan is allowed for Mahaprabhu's own person, qualified person. Das Sankirtan ist da für qualifizierte Personen. Suklambar, die Mutter von Srivas Pandit, hat keinen Zutritt gehabt. Es ist nicht offen für jeden gewesen. Nur jenen, was qualifiziert sein. But why? Because according to their capacity, according to their respective, try to understand, according to their respective capacity of bhajan, they can get the result of rasa bhajan. Was jeder für Kapazität hat von Rasa-Tattva, kann er das kosten in dem Sankirtan. But this Sankirtan, according to a grade of bhajan, what kind of bhajan you are doing, that kind of rasa touch you can get. So open to all means not to open to all. It is open to his qualified person. It is open because through Sankirtan, some of them, those who are Brajabhakta, they can get separate taste.
Those who are actually Vaikuntha Parsad like Srivas Pandit, they can get separate taste. But Sankirtan is the only mode. Follow? So Sankirtan ist das Einzige, aber durch Sankirtan kosten die verschiedenen Devotees verschiedene Rasas. Srivas kostet dann verschiedene Rasa, Gadadhar Pandit kostet dann Rasa, Advaita Gosai und so weiter. According to them. But when this Sankirtan rasas, they are done by Aber wenn der Gopikas. Sankirtan Rasa in Vrindavan ist mit den Gopikas, Same Krishna, Radha selbe Govinda. Krishna, Radha Govinda. Radha Govinda together, na? Gauranga Mahaprabhu, Radha Govinda together, na? Radha Govinda both present. So this Radha Sankirtan Govinda here beide, and same Sankirtan there also das ist in dasselbe Vrindavan. Sankirtan But wie in there Vrindavan. it is open to only Gopikas. Aber zu der Zeit ist es offen nur zu den Braja Same Gopikas. rasa. But rasa extract of rasa is little bit different. Same here rasa, they are same Krishna Chaitanya Mahaprabhu, same Krishna doing same rasa there, where in Vrindavan with all Gopikas. So in Vrindavan, der Rasa, der ist zugänglich für die Gopikas, der spezielle Rasa. Gopikas, aber in Srivas Angan, der Rasa ist offen für die engen Geweihten, auch andere Rasas. Aber jetzt will Every now and then Mahaprabhu going faint. Every now and hier then und da Mahaprabhu going faint. fällt Mahaprabhu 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 say, I in cannot live Ohnmacht. anymore. Und er sagt, er My kann nicht mehr condition is weiterleben. this. You see the condition. I cannot say I like to meet with Krishna. If I cannot get Krishna, I don't like to live this way. And whole night Sarup Gosai So die ganze Nacht Swarup Gosai und Ramananda sind im Gambhir und sprechen Harikatha. Zum Mahaprabhu und Govinda wird manchmal ärgerlich. Oh, Rai Mahasaya, warum bleibt ihr so lange? Ihr sprecht so lang. Und was sagst du zu ihm? Er hat wie immer Tränen in den Augen. Er bringt ihn immer zum Weinen. Govinda ist wie eine Mutter, deswegen spricht er so. Benehmt sich doch so, dass sie nicht weinen anfangen. Govinda is actually mother, second Sachima. Always like to. So der Govinda ist wie eine zweite Sachimata und Swarup Gosai und Rama. Wir diskutieren solche Sachen. Govinda also start laughing. Suppose they are laughing, Govinda find Mahaprabhu laughing. He also start laughing. He is like child, so simple-hearted. This way, whole night actually, almost whole night. 12 o'clock over, Govinda became again. Now stop Harikatha. Now still, at 12 o'clock now, I cannot give any prasadam to Prabhu. Govinda became very angry. Then Rai Ramananda and Sarup Gosai say, Govinda became angry, Prabhu. So, wenn es eben später wird, dann wird Govinda schon ärgerlich. Und deswegen sagen Swarup Gosai und Rai Ramananda, oh, wir gehen jetzt, nimm du Rast. Und wir gehen jetzt. Und dann sagt Mahaprabhu, was verstehst du unter Rast? Er sagt, wir müssen gehen, weil Govinda wird schon ärgerlich, wenn wir zu lang bleiben. Und Swarup Gosai und Rai Ramananda gehen und sagen, oh, nimm Rast jetzt, morgen können wir wiederkommen. Und dann fängt Mahaprabhu weinen an. Was bedeutet Rast? Wenn ihr geht, dann ist meine Stimmung, die wird so schlecht. Jetzt, wenn ihr jetzt Harikatha sprecht, ihr macht Kirtan, ihr singt. Durch Harikatha und Kirtan habe ich die Möglichkeit, Krishna zu sehen und mich mit Krishna zu treffen, durch Harikatha. Through Harikatha Kirtan, always I am going to meet with Krishna. You are doing Kirtan and Harikatha, but when you are going Das to ist die stop beste Möglichkeit, mich von dem Trennungsschmerz zu schützen. So, wenn sie jetzt zu mir sagt, sie soll rasten, aber ihr sprecht es nicht mehr Harikatha, das ist schwieriger für mich, dann viel schwieriger für mich.
last night, Letzte last Nacht, night, when you go wisst ihr, away, was passiert ist, wenn du taking weggegangen permission bist? from me, when you go away, then in that case, I become blind. I In dem started Fall running war here ich and there. blind und I bin hear dort the und dort Bansi Dhani. hingelaufen. Ich habe I die hear the Wamse Bansi Dhani von and Krishna gehört, die and the Flöte. Krishna playing on flutes and calling me. I like to get out of the room. I like to get out Und of ich the wollte room. raus, I run raus, here and raus aus there. dem Zimmer. Then Bin I dort und dash dort and hingegangen push in und the habe wall. dann I cannot get out. auf die Gambira-Wand geklopfen und Blut ist runtergeflossen in mein Gesicht. And it was the general rules. It was the general rules that Govindo was appointed as gatekeeper. So Govinda war derjenige, der Govindo was das appointed as gatekeeper. Hey, Govindo no, Shankar Pandit. Shankar Pandit war derjenige, der was Mahaprabhu's temple, am Gambira, Tor steht. Gambira cell, small. Gambira ist wie eine Zelle, ganz eine kleine Gambira Zelle. cell. Only Mahaprabhu can sleep. So One man. Mahaprabhu kann da schlafen, aber Gambira so. cell, Gambira Mann. temple. Follow. There actually, our Shankar Pandit, he was appointed as gatekeeper, so that Mahaprabhu cannot go outside. He was appointed gatekeeper, and he is staying outside all the time, and going to catch the lotus feet of Mahaprabhu this way. He is sleeping in gate, and Mahaprabhu inside, taking the So- lotus feet of Mahaprabhu and going to sleep. And Mahaprabhu sleeping, Mahaprabhu cannot sleep, Mahaprabhu like to get out all the time. Mahaprabhu become restless. Mahaprabhu wird ganz Follow rastlos. this way all the time. Shankar Pandit going Und to take Shankar care Pandit, der all the massiert time. ihm die Füße immer. Our Govinda always outside. Und Govinda Sarup ist Gosai auch, still outside there. Sarup Sarup Gosai, they are all Räuber taking miteinander. care of Mahaprabhu, so Alle that schauen sie auf cannot go Mahaprabhu, outside. dass er ja But nicht still, rausgehen. Mahaprabhu going outside. Aber doch, irgendwie schafft er es immer, dass er Big, rausgeht. big door, you been now, Obwohl Gambira Mandir, you went now, große Gambira. Türen dort Big, sein. big door, you know, big door. 3 doors, first door, 3 Türen. second door, Aber doch third schafft er es door. irgendwie, 3 da doors are rauszukommen. closed, Und die locked, sind locked abgeschlossen, down. die Türen. But still Mahaprabhu Aber doch was Mahaprabhu irgendwie schafft er 3 es. doors consecutive, 3 doors are locked. Anudghapto dara trayam vittutayam uru vilango chair kalingi ko suravi madhyapatita. What slok written by Raghunath? Anudghapto means Anudgata. Anudghapto without opening. It is locked out, lock out. Anudgata, ohne dass die Türen offen sind. But still Mahaprabhu passed away. Aber doch, Still Mahaprabhu hat es passed geschafft zu away. entfliehen. What is written? Anudghapto dara trayam. Anudgata Anudghapto dara trayam. Daratyam Vittitayam uru. Big one. Vidittiram And there Uru. is 3 big, sind big ganz, wall, ganz big, große big gates Türen. there. But still Mahaprabhu out. Anudghapto dara trayam. Vittitayam uru. Vilango ucchair kalangi ko suravi madhyapatita. Mahaprabhu pasan and gone. Sometime going to fall down in ocean. Sometime Mahaprabhu jumping in ocean. Manchmal ist sogar so, dass Sometime Mahaprabhu in den jumping Ozean in läuft und dann in ocean. den Ozean reinspringt. Manchmal treibt sie ihn bis nach Chatak Parvat. There were those all Urisha cows, small cow, no? Urisha, small cow, they are taking Und Mahaprasadam manchmal of Jagannath already thrown geht, outside. rennt er zu This den Kühen, zu den Kalinga, kleinen the small, Kühen, small Kalinga-Kühe. Urisha cow, they are taking rice of Jagannath. They are one place where Die there's essen panda, dort den they Reis throw von prasadam for Jagannath. cows. Follow. Mahaprabhu lying there. Mahaprabhu and those liegt cows, dort. they are going to Und lick die the whole body Kühe, of die Mahaprabhu, lecken den Körper von Mahaprabhu ab. Und Mahaprabhu ist in der Form von einer Kurma, wie eine Schildkröte, ganz kleines Wort. I'm not going in details, it will take long time, 5 hours I can go on speaking. But still it was not complete. I can touch only. So this is called actually Mahaprabhu's Radha Bhav Leela. All these are Radha Bhav Leela. Das ist Radhabhav Sometimes Leela Mahaprabhu von jumping in Mahaprabhu. ocean. Manchmal springt er in den Ozean. Mahaprabhu misunderstand that it is Mahaprabhu Jamuna. Sieht im Ozean die Yamuna und er will in die Yamuna rein springen. How Mahaprabhu passed away? 3 doors Und are er sieht dort closed. Krishna und will mit Big Krishna und die wall there, Gopikas big spielen. wall. How Mahaprabhu goes? Sometimes Mahaprabhu fall- So wie ist es ihm möglich, going to fall there da with, immer rauszukommen aus dem the place where Gambir-Tempel, all die ganzen Wände Orissa zu cows licking the überqueren. body, and
And sometimes Mahaprabhu going to jump into ocean in the name of Jamuna. One day what happened? Mahaprabhu jump into Jamuna, nobody can find where is Prabhu. Everybody crying heavily. Where our Prabhu gone? We think Prabhu disappeared from this material world. We need our Prabhu. Where is Prabhu? There is no light that time. Kerosene oil. Und eines Tages ist er in der Nacht weggelaufen, Mahaprabhu, und die ganzen Devotis sind ihm nachgelaufen und haben ihn gesucht. Wo ist Prabhu? Wo ist Prabhu? Mit Lichtern, mit Laternen. Then suddenly Sarup Gosai and all devotees, they are searching Prabhu. They are all searching Prabhu. Suddenly they find one fisherman. Und nachher finden sie plötzlich vor so einen Fischer. Ein Fischermann. Und der Fischermann, der läuft wie verrückt. Oh, da dieser Geist, geh nicht dorthin, geh nicht dorthin. Und dann sagt Sarup Gosai, ich kenne ein Mantra, wie man Geister austreiben kann. Die Fischer, die gehen in der Nacht fischen. Und ein Fischermann, der hat jetzt Mahaprabhu in sein Netz. Und Mahaprabhu hat ganz lange Hände gehabt, ganz einen ausdehnenden Körper und offene Augen. Und der Fischermann hat sich gedacht, das ist ein Geist, das ist ein Geist, das ist ein Geist, und hat das Netz weggeworfen und ist weggelaufen. Und Sarup Gosai ist sehr intelligent. Oh, warum laufst du, Ich kenne ein Mantra, ich kann Geist austreiben. Und hat dann dreimal Watsche gegeben und hat gesagt, der Geist ist jetzt verschwunden, jetzt habe ich das Mantra. Sarup Gosai hat realisiert, dass das Prabhu ist, Chaitanya Mahaprabhu. Oh, I know mantra. You come with me. Then you catch the ghost and going to the place, they discover our Prabhu towards Konark. Konark, you know? Er hat schon weiter drüben nach Konark. Towards that end Prabhu going. Oh my God. Die Richtung schwemmt in Mahaprabhu. No, it is not our Prabhu. Many times I see our Prabhu. It is not our Prabhu. It is ghost. Then after that, by the help of that, fisherman, so durch die Hilfe von dem Fischermann haben sie Mahaprabhu dann rausgeholt aus dem Netz, und dann haben sie Sankirtan angefangen. Die wissen das durch Mahamantra. They know the medicine. They start Sankirtan, Hare Krishna, with kartal and this heavy. And Sankirtan for a long time going on. Mahaprabhu, little opening eyes. Mahaprabhu öffnet ein bisschen die Augen, wo er Sankirtan hört. Nachher wird er ganz nervös und reibt sich am Körper. Wo bin ich? Wir sind da. Ich war in Vrindavan. Ich habe das Lila gesehen von Radha Govinda, wo sie Jalke-Lila stattgefunden hat, das Wasser-Lila mit den Gopikas, Radharani und alle. So, warum habt ihr mich da rausgebracht aus der Situation? Und jeder hat dann realisiert, dass Mahaprabhu in der Baba war. It is written, if I open, I have no time, Chaitanya Charitamrita. There is written, then Mahaprabhu expressing Manjari Lila. So, das ist Manjari Lila, was dort Mahaprabhu aufzeigt. In front of some foolish people I am speaking. Try to understand, what is the speciality of Manjari Lila? Was ist die Spezialität von Manjaris? Die was Manjaris sein, die nehmen aber in sich ein direktes Vergnügen mit Krishna. Was ist die Spezialität von den Manjaris?
They die was never Manjaris expect direct sein, enjoyment with die wollen Krishna. niemals eine direkte Whenever Begegnung mit they Krishna. find Radharani doing enjoyment Aber with wenn sie Krishna, they are Radharani also feeling full ecstasy, mit Krishna enjoyment. vergnügt, That is a specialty. dort Like haben one die tree auch is there, auf branches, volles so many Vergnügen. branches. If So you wie give ein water Baum, in wenn du the Wasser root, auf die Wurzeln gibst. Jatha taroramol, Jatha taroramol nisechanena tippanti tatskanda bhujo posaka prano paharasya jatendriyanam tathaiva arharanam sarva ochyuteja. This sloka, if I am giving water So wenn in the du root of auf the die tree, Wurzel Wasser whole gibst, tree can get nourishment. dann der ganze Baum wird ernährt. Dasselbe Fall ist mit Radha Govinda Lila. Wenn die Manjaris, das sind wie Blätter und Äste, so wenn Radha und Krishna sich vergnügt, dann werden sie auch genährt. Radha und Krishna die machen Lila und schauen sich das an, aber von den Manjaris die Körper alle stehen. Also das Lila, das Chalkeli Lila, das Wasserspiel, das ist, was Mahaprabhu gemacht hat, das hat in der Stimmung von Manjaris gemacht. In Radhakunda, they are in Jamuna, they are doing nice lila, water game. I was very happy to watch water game. Ich war so glücklich, ich war in Vrindavan, ich habe das ganze Lila gesehen, aber jetzt hat es mich daher gebracht. I was waiting on the shore of Jamuna, I was waiting, but this waiting there, Mahaprabhu speaking, I was waiting with all manjaris and watching that lila. This mean actually Manjari Bhav. Das ist diese Manjari Bhav, was dort aufzeigt in Mahaprabhu. Radha Govinda doing lila, then that means Manjari Bhav. And another time in Govardhan, I am cutting in details, I can speak someday. Im Detail kann man anders mal sprechen, aber heute nicht. Man kann das alles nur berühren. One day Mahaprabhu running towards Chatak Parvat. Like So eines Tages läuft Mahaprabhu in die Richtung von Chatak Parvat. song from Gita Govinda. Mahaprabhu hört ein Lied von der Gita After that Govinda. Mahaprabhu running and Govinda running behind. Prabhu, Prabhu, Und Prabhu, Govinda Prabhu, läuft ihm Prabhu. nach. Then Prabhu, woman Prabhu, run, woman Prabhu. singing, woman. One Mataji singing. Then Mahaprabhu stand. Oh my God. Das Lied singt eine Frau, das Lied singt eine Frau. Und dann sagt Mahaprabhu, oh, jetzt hat die bald die Frau umarmt. So, danke, dass du mich geschützt hast. You saved me today. You saved me today, Govinda. You saved me today. This way we'll have to take action all the time. We'll have to protect myself. So, Protect me all the bitte time. schütz mich immer so, wie es da jetzt gemacht hast, wie es da aufgezeigt hast. Mahaprabhu go Und ein back anderes Mal ist auch in Ohnmacht gefallen. near Govardhan. In der Nähe von Chatak Parvat, was Govardhan repräsentiert. Mahaprabhu used to sing Chataparvan Govardhan. And the people, they are giving water, drenching. They are drenching water on the face of Mahaprabhu, and gradually Mahaprabhu going to open eyes. They are, with cloth, they are playing as handpan with cloth, and Mahaprabhu gradually coming back to consciousness. After their opening Und eyes. dort ist Mahaprabhu auch in Ohnmacht gefallen und dann haben sie ihn wieder aufgeweckt. Und sie haben auch wieder Sankirtan chanted. Und Mahaprabhu sagt wieder, ich bin jetzt am Govardhan gewesen und Krishna hat mich mit der Flöte gerufen. Aber in der Zwischenzeit bin ich aufgewacht und jetzt bin ich da. And suddenly Radharani coming here, and Krishna going to catch the hand of Radharani. So Radharani ist gekommen und Krishna hat die Radharani bei der Hand genommen und hat sie in einen Kunja reingebracht. Kunja, one bush, I enter. Krishna Mahaprabhu say, Mahaprabhu, here also Manjari Bhav. Here also Manjari Bhav. Also das ist auch Manjari Bhav in dem Fall. Here also Manjari Bhav. Why? Warum? Mahaprabhu speaking, suddenly I say, Panksidhani of Bhagavan Sri Krishna, and after that Radharani run and come, and after that Krishna catch the hand of Radharani and going to enter into one Kunja of Govardhan Kunja. So Radharani und Krishna ist in den Kunja und die I Manjaris, also together with Manjaris, Mahaprabhu speaking. Same thing you can sagt go er, and ich read. und all die I'm Manjaris, speaking gist.
Mahaprabhu speaking, oh, together with Manjaris, I went to pluck flower, to collect flower, to make garland, everything, to offer to Radha Govinda. Also ist auch gegangen und hat dort Blumen gepflückt und wollte Radha Govinda darbringen. Das war auch Manjari Bhav in dem Fall. Auch manchmal ist ein Radha Bhav. Dort muss in Gambhira gehen. Er kann auch ein Beispiel geben. Eines Tages in der Nacht sitzt Mahaprabhu mit Eurananda Swarup Damodar und Gambhira. Sie sprechen Harikatha, Purvara. So bevor sie sich verliebt haben, die Phase der Zeitspanne nennt man Purvara. Before sunrise, some red portion become red. You know. There actually Purvarag, yesterday I was speaking, Keba Sunailo Shamanam, Hidaya Pushiro go, Pagal Gorilo More, I already told you, na? This way, Ramananda Swarup Gosai, both of them speaking about Ramananda und Swarup Gosai, die haben beide über den Purvarag von Radharani gesprochen. Und das Gesicht von Mahaprabhu war wie das von Radharani. Purvarag, Karnamrito, no? Written by who? Billamangal Thakur. Karnamrito, also das Buch Karnamrita, Krishna Karnamrita, Brahma Samhita ist Siddhanta Grantha und Karnamrita ist Rasa Tattva und Vidyabhati und Ramananda. Chaitanya Mahaprabhu hat ständig die Sachen sich angekocht und die Lieder von den Poeten oder den Dichtern. Und die zwei die Bücher, Karnamrita. Das war das, was sie diskutiert haben. In Gambhira Tempel. Keinem war das erlaubt, nur Ramananda und Swarup Damodar. Lalita Sakhi und Vishakha Sakhi. Und Radharani. Swarup Gosai hat oftmals gesungen für die Stimmen der Bhava, was Mahaprabhu aufgezeigt hat. Then Mahaprabhu speaking, you know the condition of Radharani? Mahaprabhu speaking, you know the condition of Radha? Rai Mahasai, what is the condition of Radharani? Wisst ihr Bescheid über die Stimmung von Radharani? Der Ramananda Swarup Gosai sagt, Mahaprabhu, kennt ihr die Bhava von Radharani? Wollt ihr die Bhava von Radha sehen? Ja, ja, sagen wir es. Und Ramachai kommt dann raus und bringt einen Spiegel und sagt es, hat den Spiegel vorgehangen Mahaprabhu. Oh, schau, das ist Radha Bhav. Du bist so dumm. Ich bin ein Sannyasi, zeig mir nicht den Spiegel an. Mahaprabhu nimmt den Spiegel und wirft ihn weg. Er ist ein Sannyasi und du zeigst mir den Spiegel von mir. Der Raman sagt, ansonsten, wie kann ich das sagen? Der Radha Bhav, scherzt du mit mir? Na, bin ich kein Sannyasi. Du machst Spaß mit mir. Wir wissen, dass du ein Dieb bist. Du bist kein Sannyasi, du bist ein Dieb, du bist Kappa Sannyasi. Treat me that way, I cannot stay with you, or I can go away. Wait. We cannot make any joking with you. Actually, Radha Bhavi wanted to see, so there was no other way. Only your face only if you can say your own face, then you can understand the Bhava of Radharani. That's why we are bound to show you what to do.
Radhabhav ist nur sichtbar eben in deinem Ausdruck. Deswegen haben wir da den Spiegel gezeigt. So ein Gambhira ist ständig, geht das Rasa Tattva vor sich. Er spricht nur über einen Tropfen in dem Gambhira. Aber er sagt, die Kapazität hat er nicht, das Rasa Tattva zu geben. Ein Tropfen von Rasa Tattva kann die ganze Welt überschwemmen. So ein Tropfen von Rasa Tattva kann die ganze Welt überschwemmen. Also erinnert euch an den Vers, was am Anfang gesagt hat. Wir nehmen Zuflucht bei dem ayurvedischen Doktor, mehr als wir ayurvedische Doktor. Vaidya bedeutet spirituelle Doktor. Chaitanya Vaidyamashraya is very bad, contaminated, and my external position of Brahma Virito, Vaigunya Kito Golito, I have so many bad qualities. Also so viele schlechte Qualitäten sind in mir. Ich habe keine Qualität. Alle schlechten Qualitäten, die essen meinen Körper auf. Meine Vital. So wie ein Buchwurm. Der frisst die Bücher auf. Krishnadas Kaviraj Goswami sagt. All die schlechten Qualitäten, die essen das ganze Vitale auf von unserem Bhajan, von meinem Bhajan. Bad qualities going to eat up all the vitals of our bhajan. Vaigunya Kita Kolita, our position of Brahma Virito. Brahma means, Brahma, some young man develop some bowels outside. This, it's called actually, it's called Brahma. So, Krishnadas Kaviraj Goswami speaking, I am in the ocean of Daina. So Krishnadas Kaviraj sagt, er ist im Ozean von Daina. I am going away, floating, I am floating, I am going away in the ocean of Daina. Er fließt in dem Ozean von Daina. I only and only I want to take shelter under the lotus feet of that doctor, spiritual Ich will doctor. nur Zuflucht suchen bei dem Doktor, der was mich wirklich retten kann, was mich wirklich schützen kann. Das ist meine Bitte. Ich suche Zuflucht bei Chaitanya Mahaprabhu. Versucht die Punkte wirklich genau zu verstehen. Die Lilas von Gambhira. Er gibt uns eine Garantie. Wenn du die Lilas verstehst, wenn du die Lila von Gambhira verstehst, dann mit Sicherheit ganz leicht kannst du Eintritt kriegen in Braja Lila, in Brajadam. Er verspricht es. Wenn du das wirklich vom Herz verstehst, ist Lila von Gauranga Mahaprabhu in Gambhira. Versuch das Ganze nicht zu überspringen wie Sahajas. This, avis kurboti bhakti padaving naivanna asid rasaha. Sometimes punctuation I forget what to do. So, it is written, very nice. By whom? So, es ist geschrieben, bei wem, von wem ist der Vers? Prabodhananda Saraswati. So, die materiellen Leute, die vergessen Beziehung zwischen Mann und Ehefrau, Kinder und so weiter. Joginda vijohur marun niramijan klesam tapaha tapasa jnana bhyasa vidhim juhuscha chaitanya chanda charane avis kurvanti bhakti padavim naivanna asid rasaha. There is no other rasa
Da gibt es No, keinen anderen Ivanna Rasa. Siddhara. If I explain this, it will take 1 hour. Also wenn er über das spricht, dann Ivanna kann das... Siddhara. There is no other rasa. We are less interested. We are less interested about other rasa. Wir sind nicht interessiert über einen anderen Rasa, über irgendeinen materiellen Rasa, nur in den Rasa vom Brajadam. Second sloka, I must explain. What is the mood of So, was ist die Stimmung von Swarup Gosai? Helo Dunida Kedaya. Kedaya bedeutet Ke. Kedaya, wenn es... Oh Chaitanya Mahaprabhu, oh Chaitanya Dev, du bist der Ozean von Barmherzigkeit. Der Ozean von endloser Barmherzigkeit. Durch deine Kippa kann ich ganz leicht mein ganzes Herz bereinigen. Alle Unzufriedenheit, das kommt ganz leicht raus aus meinem Herzen. Hele, Vishodaya, das ist wirkliche Daya, exzellente Daya. Helo Dunita Kedaya, Vishadaya, Protmilo Damodaya, Samyak Shastra Vivadaya, alle verschiedene Bandits, die streiten miteinander über Siddhanta. Aber all die Streiterei verschwindet mit der schlussendlichen Schlussfolgerung von Chaitanya Mahaprabhu. Especially Gauranga it is written. After getting the kippa of Gauranga, all different kind of fighting moods, all Pandit, they are fighting over different kind of topics, all you will have So alles, das nimmt ein Ende, die ganze Streiterei von Bandits. Wenn du den Geschmack von Prema kriegst, was hat es dann noch von Wert? Es kann den wirklichen Erfolg geben im Herzen. Ritpada, die Lotusblume, die öffnet sich vollkommen. Bhargala Damodaya, Samyak Shastra Vivadaya, Rasodaya, Chitta Pramodaya. So an jedem Schritt kriegst du den Geschmack von der Prema. Shashvat Bhakti Vinodaya Rasodaya, Chitta Pramodaya. Sri Chaitanya Dayanidhi, Daya Daya Boyada Mandaya. Die Art von Barmherzigkeit, das kann kein schlechtes Resultat geben. This kind of causeless mercy, this kind of unique mercy shown by you can never give birth to any bad result. Your kippa can never give bad result. Deine Barmherzigkeit kann niemals ein schlechtes Resultat haben. Se helodunito kedeya, vishodeya, pratmilo damodeya, shammasastro vibodeya, rasodeya, chittar pitanamodeya, shashat bhakti vinodeya, shamodeya, madhurja marjadeya, Sri Chaitanya Dayanidhe, Tabadaya, Bhuyadamandadeya, Jai Sachinandan Gaur Hari ki Jai Ho, Tuvijya Abhirbhav Tithi Para Mahamahasab ki Jai Ho, Jai Ho, Navadvip Dham ki Jai Ho, Gaur Pemanande Hari Hari Bol. কত টাইম হলো? One question, acha, you see. Some devotees asking what is their practice of chanting of holy name was in the time of Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta Saraswati. Was there any difference between how much chanting devotees in renunciation order and in Grihastha ashram? And they was giving some fixed number to chant. Actually, it's very good question, relevant question, because today also we should remember that today we must remember this point, very important. Das ist ein ganz wichtiger Punkt. Das ist das allererstes, das ist der Ratschlag von Gauranga Mahaprabhu. This sloka. So, Chaitanya Mahaprabhu is the first preference. Chaitanya
you must Mahaprabhu, do chanting Harinam. der sagt, du musst This is the Harinam instruction of chanten. Gauranga Das ist die Mahaprabhu. Anweisung von Through Mahaprabhu. Harinam Durch Sankirtan you den can get the heiligen complete Namen bhajan. Harinam, erreichst du try to das understand. wirkliche Harinam Bhajan. bhajan is itself a complete bhajan. Harinam Bhajan ist But you will have to komplettes realize Bhajan. it. Aber du musst es You cannot realisieren. realize. Harinam bhajan is the complete bhajan. You will have to realize it someday. If you are sincere and going to follow sincere great devotees, then someday Wenn du those who are wirklich Nam große Bhajan Devotees Acharyas, like Bhaktivinoda folgst, Sri Goswami Maharaj, Sridhar Namacharya, Maharaj. Sridhar Maharaj, So someday you can Bhaktivinoda, realize that Nam Bhajan is the final Nam bhajan. ist das All Finale. bhajan mode is there secretly Als present there in Bhajan Nam ist Bhajan. präsent im Nam Bhajan. Follow. Second answer, Nam Bhajan instruction given by Mahaprabhu, So das Nam all Bhajan age and time, Anweisung. same. But people according to their whimsical attitude want to put some restriction. Follow what is saying. Nam Bhajan Nam Bhajan war für instruction, alle die gleiche Shabdo Anweisung. Sadhan Tattva Jekuji Shabdo Sakal, Sadhan Tattva. Nam Sankirtana Paive Sakal. Nam Sankirtana Mahaprabhu Paive speaking in Sakal. Chaitanya Charitamrita. Mahaprabhu Kiba sagt manto es in jira Chaitanya gosai, kiba Charitamrita. tar bol, jobite jobite manto korilo pagal, is there already there. So Krishnanam, So Namen Mahamantra, des same rules and Mahamantra, regulation. dieselben Regeln Same und rules and Regulierungen. regulation applicable. What was Das there sind at the für time alle of anwendbar. Gauranga Zur Mahaprabhu? Zeit von Same rules and Mahaprabhu, regulation. dieselben Regeln Mahaprabhu und speaking Regulierungen someday von in heute. Purushottam Dham. Someday Mahaprabhu speaking in Eines Tages Purushottam hat Dham. Mahaprabhu I am Purushottam only Dham taking gesagt, prasadam in the hand of Lakhapati. Prasadam Those in are the den owner Hause of der, billions, Lakhapati. Lakha, 1 lakh. der was on land Then chanten, devotee speaking, Harinam we chanten. have no Die 1 Devotees lakh sagen, property. wir haben kein Mahaprabhu Land, speaking Property. property mean, I mean to say, Aber those who are Mahaprabhu doing at sagt, least 1 lakh Harinam, die was I am going to take mindestens water 1 and Lakh prasadam Harinam chanten, in bei their hand, denen otherwise Prasadam not. zu mir. So from then onward, Von from then von onward, dem it is a fixed Zeitpunkt rule. an, was You die cannot play your hand. fixe You have no Regel, right to play your hand over this Halt, instruction given by die Mahaprabhu. Regel Mahaprabhu über given das same Kopf zu instruction. brechen. Still Mahaprabhu today, gibt we'll have dieselbe to make up Anweisung. our time for Mahaprabhu 1 lakh sagt, Harinam. wir müssen immer Now I Lakh can come Harinam at the chanten. time of Gauranga Mahaprabhu, at the time of Prabhupada, Zu der and Zeit Bhaktivinoda von Thakur. Srila Bhaktivinoda Bhaktivinoda himself used to do 3 lakh Thakur, Harinam. Bhaktivinoda Thakur hat 3 Lakhs Harinam Last, chanten. previously 1 lakh, after the 2, after the 3, Die letzten whole day and night doing Tag und Harinam, Nacht hat er Bhaktivinoda Harinam Thakur, chanten. that bhajan kuti. Bhajan Now I Kutir. can come to the point of Prabhupada, Bhakti Siddhanta Saraswati. Und There zu are der also Zeit same von rules. Prabhupada One day I Bhaktisiddhanta can, Thakur one instant I can dieselben speak. Regeln. Ein Beispiel One day von those mir. devotees, they are very anxious. Eines One der day all our Devotees, Guru die Varga, sind one day sehr all our Guru Varga, they are very anxious. They are ängstlich speaking how gewesen. we Wir can haben do gefragt, 1 lakh wie Harinam. kann man We ein have Lakh no Harinam time, chanten? whole Wir day haben and keine night we Zeit, are Tag und doing Nacht seva. machen wir selber When und we so can weiter. do Wann Harinam? kann man ein Lakh So they are Harinam chanten? requesting Hayagrip So Brahmachari. die bitten They are Hayagriva requesting Hayagrip Brahmachari, Brahmachari. Who is Hayagrip? Bhaktivedanta Madhav Goswami Bhaktivedanta Maharaj. Madhav Goswami They are Maharaj. requesting you, Prabhupada love you very much. Oh, Prabhupada So- hat so dich you so can gern, so approach bitte Prabhupada frage ihn. Geh du and zu beg ihm for und sag ihm pardon. das. We cannot complete Harinam Und 1 sag, lakh. wir können nicht He ein please, Lakh Harinam take chanten. permission. Prabhupada giving Aber Prabhupada giving Prabhupada instruction. gibt die Prabhupada Anweisung, giving instruction. 1 lakh Harinam you must do. 1 Everybody. Lakh Harinam muss jeder chanten. Everybody 1 lakh Jeder Harinam, not muss 1 minimum. Lakh I am Harinam not chanten. passing Das ist nicht ein lecture. Minimum, das ist If I kein am not doing Lecture. 1 lakh Harinam, I have no right to Nicht give order to 1 you. Lakh Harinam chanten, ich kann durch keinen Then- anderen anweisen. It was in Assam. Some devotees, some of our Guru Varga requesting Hayagriva Brahmachari, please you enter the room of Prabhupada in the name of Seva and please request him, give permission. We have no time to do 1 lakh Harinam. Then Hayagriva Brahmachari with very appealing mood, humble mood, gave him Dandavat and with one Hayagriva Brahmachari ist zum Prabhupada, ist zu ihm gekommen. hand fan and going to fan Prabhupada and Prabhupada doing Harinam. Prabhupada doing hitar Und and hat hitar. den Zug gefächelt und Doing there, Prabhupada ist going there, auf und coming here and abgegangen. doing Harinam. And Hat our chanten. Hayagriva Brahmachari backside. Hayagriva Brahmachari hat im Wind Zug gefächelt. Hayagriva Brahmachari. After that, Prabhupada, what happens? Und dann, Prabhupada, we have one question, Prabhupada. What question? Prabhupada speaking, what question? Actually, Prabhupada, wir we haben eine have no time Frage. to Wir complete haben 1 keine lakh Zeit, ein Harinam. Lakh Whole day Harinam we zu are chanten. busy with your seva, but it is your Wir instruction. sind We must do beschäftigt 1 lakh Harinam. tagtäglich When im to do, how Seva. to So do. wann und wie soll man das Why? machen? Night time what you are Warum? Was doing? macht ihr in der Nacht? Night time what you are doing? You must complete Ihr Harinam. müsst I mean, don't fertig sleep. chanten. Schlaft's nicht. Don't sleep. Do Harinam. Prabhupada giving instruction anyhow.
Prabhupada giving Prabhupada sagt, instruction anyhow, irgendwie, you will have to Anlek make müsste up your immer time. chanten. Prabhupada speaking anyhow you will have to make up your time in a whole day to complete 1 lakh Harinam. Without that I don't know. So the mode of Harinam, those are renounce order, not that for Grihastha Bhakta I can say, no, you can do chant Hare Krishna Hare Krishna and put the mala and go for earning money. I cannot allow. Same rules. So dieselben Grihastha Regeln Bhakta, sind für Grihastha they are Bhakta und fallen so? Sannyasi. No, they are Grihastha Bhakta, so what? Grihastha Bhakta, they are honorable Bhakta. They Grihastha can also Bhakta sind do auch so many Grihastha Bhakta I can show verehrungsvoll. you. So die chanten Anlek In the Harinam. Gaur Lila, Sivas So Pandit, viele Advaita Grihastha Bhakta Gosai, sind im Gaur, all they Srivas doing Malak Pandit. Harinam. Alle chanten sie Anlek Everybody who Harinam. not, Jeder, wenig. Sivas Pandit, Advaita Gosai, Advaita Gosai. our, Gadadhar Pandit, Gadadhar Pandit. who not, each and everybody, they are going to make up their time to do 1 lakh Harinam. findet So die at the Zeit, time 1 of lakh Gauranga, Harinam zu at the tun. time of Bhaktivinoda Thakur, at the time of Zur Zeit von Prabhupada, at the Gauranga, time zur of Zeit von Sambhava, all Prabhupada, same. zur Zeit von Shambhava, alles ist dasselbe. I cannot make any self, So macht I keinen cannot make any Kompromiss mit separate dem. rules and regulation. I have, my behavior is very bad. Follow? So, 1 lakh Harinam, all for Grihastha and for Tyagi you will have to make a, don't enjoy your life. Don't try to enjoy your life. Enjoying mood you can kick. Enjoying mood can put you in the ocean of misery. Your enjoying mood can throw you in the ocean of misery. That's why I forcefully like to catch you and bring. You think my behavior is very bad. What I can do? Follow what I say. This way all the time, be careful. Any computer job you do, any seva you cooking, any seva whatever do, even if you are going outside, you cannot stop your mouth. A road you are walking. Anywhere you are going, crossing Überall, boat, wo du hingehst, wenn du driving das Boot car, rückwärts, im don't Auto stop fahrst, your mouth. stopp niemals. This die is one kind Chanten of von disease you have. Harinam. There is one kind of disease you have. Das ist eine Why you are stopping your Krankheit, was wir mouth? haben. All Warum the time stoppt go on man das? hearing, speaking Harinam. I need a Die traveling ganze road, Zeit going musst to du chanten market, die Harinam. anywhere you go. Ganz egal, Don't was du stop your machst. mouth. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Stopp Hare. nicht das Hare Ram, Chanten Hare von Ram, Hare Ram, Krishna, Ram, Hare Ram. Krishna, Krishna, Because Hare Ram, anytime I Hare can Ram, die. Hare. Suppose I In am jeder running Zeit in kannst du road, sterben, some wenn du car auf can der come and Auto put kann accident, kommen I can und du hast einen die. You can Unfall. get information that 10 minutes here, 10 minutes before Sambhava was speaking Harikatha, now dead body. So I cannot stop Harinam. So, du kannst nicht Harikatha stoppen. Don't express an enjoying mood, it is my request. Don't become angry with me. I cannot give you indulgence. Don't come to me. It's good, still good. But if you come to me, misunderstand me, it's more dangerous.